So wer mein Preis. Wie bist jetzt du nachher aufgekommen, ha? Bitte, was? Ja, wie du aufgekommen bist. Vorn auf und hinten einer und dann um, oder bist hinten einer, quer über und dann zu, ha? Ibri, sieben, vier. Also. Unten. Unten bin ich losgestiefelt, wa? Und jetzt bin ich oben. Ist das nicht genug? Könnte ich vielleicht noch einen von diesem köstlichen Schnaps bekommen? Ja, freilich. Ja, ja, ja. Vielen Dank. Wohlsein. Wohlsein. Ja. Du, mein ich, bist gar net so verkehrt, ha? Also. Ja, also noch ein. Ich bin der Franz. Carsten. Wohlsein. Wohlsein. Wohlsein.